Hallo zusammen, willkommen zu meinem ersten Video. Ich möchte mich kurz vorstellen, mein Name ist Carsten, ich bin Arzt an einer größeren deutschen Universitätsklinik und möchte heute ein bisschen was über die Corona-Impfung erzählen. Und zwar gibt es im Moment relativ viele, ich sag mal, widersprüchliche Informationen, die man so aus verschiedenen Quellen im Internet hören kann über die Impfung. Und weil ich persönlich finde, dass es sehr wichtig ist, dass man sich impfen lässt, und damit wir aus der ganzen Situation, die wir jetzt im Moment haben, hier auch wieder rauskommen, möchte ich mal kurz meine Sichtweise dazu erzählen und auch einen Erfahrungsbericht dazu geben, weil ich nämlich geimpft worden bin. Und da habe ich dann einen kleinen Bericht zusammengestellt, beziehungsweise ein paar Videos zusammengestellt, die so meine Erfahrungen nach der Impfung wiedergeben. Dazu muss man jetzt sagen, wir sind natürlich geimpft worden als Mitarbeiter eines Krankenhauses, einer Uniklinik, weil wir ein hohes Expositionsrisiko haben. Wir haben relativ viel mit Corona-Patienten zu tun, deswegen da unsere Gefahr für uns selber, aber auch natürlich die Weitergabegefahr des Virus an andere Patienten zu verringern, waren wir jetzt natürlich mit einer der, ich sag mal, in der ersten Gruppe von den Leuten, die geimpft worden sind, mit dabei. Ganz am Anfang waren wir nicht. Ganz am Anfang waren ja die Hochrisikopatienten. Und dann kamen wir im Prinzip so als in Gruppe 1b als nächstes. Wir sind bei uns in der Klinik geimpft worden mit dem Impfstoff der Firma Moderna. Das ist tatsächlich in Deutschland eher weniger häufig der Fall, weil wir da weniger Impfstoff von gekauft haben, also Deutschland weniger Impfstoff davon gekauft hat von dieser Firma. Schlussendlich muss man sagen, ist der Impfstoff von Moderna und der Impfstoff von BioNTech vergleichbar miteinander. Und ich hoffe, ich tue jetzt keiner Firma Unrecht, aber es ist im Prinzip eigentlich fast das Gleiche. Ja? Also es handelt sich bei beiden Impfstoffen, also sowohl der Impfstoff von BioNTech als auch der Impfstoff von Moderna, um sogenannte mRNA-Impfstoffe, die synthetische mRNA beinhalten, die in die Zelle durch kleine Nanopartikelchen, also kleine Fetttröpfchen eingeschleust wird, um dort dieses Spike-Protein, von dem alle reden, also die Zelle dazu anzuregen, dieses Spike-Protein herzustellen und auf den Oberflächen der Zelle dem Immunsystem zu präsentieren, sodass das Immunsystem darauf eine Antigenantwort, also Antikörper, erzeugt. Das ist ähnlich wie die vektorbasierten Impfstoffe, also der im Moment andere zugelassene Impfstoff von AstraZeneca tut. Dieser enthält DNA, die dann durch ein Virus in die Zelle gebracht wird und dort in den Zellkern gebracht wird, um dann dort in RNA abgeschrieben zu werden, um dann dieses Spike-Protein zu erzeugen. Ich würde jetzt hier nicht darauf eingehen, wie genau diese Impfstoffe funktionieren. Da gibt es sehr gute Videos von anderen, die im Internet, also auf YouTube, darüber Videos gemacht haben. Und ich denke, ich versuche mal davon was zu verlinken, so es mir denn gelingt. Schlussendlich geht es mir darum, das, wovor man Angst hat oder wovor alle Leute Angst haben, nämlich die Nebenwirkungen von diesen Impfstoffen. Und da speziell jetzt um die RNA-Impfstoffe und die Nebenwirkungen der RNA-Impfstoffe. Hier sind grundsätzlich zwei Arten von Nebenwirkungen zu erwarten. Zum einen mal die Nebenwirkung, die eigentlich, wenn man so will, gar keine richtige ist, nämlich die Immunreaktion auf den Impfstoff. Das wären Schüttelfrost, Fieber, Übelkeit, Kopfschmerzen, Abgeschlagenheit, Gliederschmerzen. Wenn ich was vergessen haben sollte, blende ich es noch irgendwie ein oder schreibe es dazu. Diese Immunreaktionen bzw. diese Nebenwirkungen sind eigentlich ein Zeichen davon, dass das Immunsystem anfängt, sich zu aktivieren, um eine Antikörperbildung zu erzeugen oder sich zu trainieren. Schlussendlich wollen wir mit einem Impfstoff nichts anderes als ein Training des Immunsystems machen. Und wie jedes andere Training auch, also wenn ich jetzt ins Training gehe und Gewichte stemme, habe ich danach Muskelkater. Das heißt aber, meine Muskeln haben was gemacht und so ist es beim Immunsystem auch. Wenn mein Immunsystem was gemacht hat, dann hat man auch eine Art Immunsystemmuskelkater und das sind dann diese Art von Nebenwirkungen. Die sind tatsächlich bei den RNA-Impfstoffen relativ häufig. Ja? Also tatsächlich haben fast 80% aller Leute, die mit einem RNA-Impfstoff geimpft werden, solche
Nebenwirkungen. Das liegt aber daran, dass das Immunsystem bei diesen Art Impfstoffen sehr stark reagiert und sehr stark angeregt wird, diese Antikörper zu bilden. Mit anderen Worten, das ist auch der Grund, warum wir so eine guten Schutzwirkung haben von 90 bis 95%, je nach Impfstoff. Ich denke, sinnvoll ist es, wenn ich jetzt mal die Videos nach der ersten Corona-Impfung euch jetzt hier einblende und wir gucken uns die mal gemeinsam an. Und dann reden wir nach kurz darüber. So, guten Morgen zusammen. Jetzt wollte ich hier mal das ordentlich festhalten, geht schon nicht mehr, das ist dann mal guck. Kurz darüber berichten, gerade eben den Corona-Impfstoff bekommen von Moderna. Hier sieht man das da. Und jetzt wollte ich das hier mal videomäßig festhalten, was hier so passiert in den nächsten Tagen. Das ist die erste Impfung gewesen. Die zweite soll ja nochmal ein bisschen, was die Nebenwirkungen angeht, ein bisschen heftiger sein. Und aktuell tut der Arm, fängt gerade an, ein bisschen weh zu tun. Ist jetzt eine Stunde her, dass ich den bekommen habe. Und ansonsten habe ich eigentlich nichts. Die Impfung selber war mega unkompliziert. War nur so ein kleiner Pieks. Aber ja, gucken wir jetzt mal, ne? Guten Abend. So, es ist jetzt 12 Stunden nachdem ich das Covid-Vakzin von Moderna bekommen habe. Und was im Moment sich irgendwie abzeichnet, ist so ein bisschen so eine Art Muskelkater in allen Armen und Beinen eigentlich hauptsächlich. Und halt so ein bisschen Schmerzen in der Halsstelle, aber gar nicht so extrem. Ja, wir gucken mal, was jetzt die nächsten Stunden noch so bringen. Ja. Bis später. Tag 2 nach der Impfung. Heute war nicht so wahnsinnig viel Besonderes. Die Einstichstelle tut immer noch relativ weh, also eigentlich mehr als gestern. Und man fühlt sich so ein bisschen allgemein etwas schlapper. Und hat so leichte Muskelkater, Schmerzen, aber nicht so wahnsinnig was Besonderes. Ja, ich gehe jetzt eigentlich auch davon aus, dass da jetzt nicht mehr so wahnsinnig viel kommt, aber ich werde noch mal berichten, also morgen oder jetzt ist der zweite Tag nach der Impfung, also genau, der zweite Tag nach der Impfung. Und man muss sagen, die Schmerzen im Arm haben deutlich nachgelassen, eigentlich ist es so gut wie gar nicht mehr da. Und ja, groß merkt so ein allgemeines Schlappheitsgefühl, so ein bisschen wie wenn man irgendeine Erkältung irgendwie ausbrüten würde, aber die noch nicht da ist. Aber sonst ist es eigentlich relativ harmlos alles. Das waren jetzt die quasi nach der ersten Impfung und da sieht man ja eigentlich alles halb so wild. Deswegen habe ich mir vor der zweiten Impfung keine Gedanken gemacht. Die zweite Impfung war dann genau einen Monat später. Das ist ein bisschen anders als bei BioNTech. Bei dem Moderna-Impfstoff sind es 4 Wochen Abstand zwischen den beiden Impfungen. Bei dem BioNTech-Impfstoff sind es 3 Wochen. So kommen wir dann jetzt zu den Videos, die nach der zweiten Impfung entstanden sind. Also in einem 4 Wochen Abstand nach der ersten Impfung. Gerade zurückgekommen von der zweiten Impfung. Und dann schauen wir mal, was jetzt die nächsten Tage das alles so gibt. Ne? Also im Moment muss man sagen, tut der Arm tatsächlich schon weh. Auch ein bisschen früher, als das beim ersten Mal der Fall gewesen ist. Und ja, mal schauen. Ich werde euch berichten, wie das weiter läuft. Von den Kollegen hatten relativ viele Nebenwirkungen kurzfristiger Natur. Mal gucken, wie das bei mir so ist. So, jetzt ist abends. Mal gucken, wie viel Uhr wir jetzt überhaupt haben. 8 Uhr. Und ja, was die Verträglichkeit beim Impfstoff angeht, ist es so, dass im Moment mein Arm echt wehtut. Und
es so ein bisschen angefangen hat, so Gliederschmerzen, Gelenkschmerzen zu geben, was ich jetzt so ein bisschen ungewöhnlich finde, dafür, dass es jetzt eigentlich erst seit 11 Uhr, also heute quasi her ist und noch keinen ganzen Tag gedauert hat, was ja ursprünglich hieß, dass es so einen Tag dauern sollte. Und hat es nicht getan. Ne? Also das hat jetzt schon ein bisschen, ging jetzt schon irgendwie schneller. Aber jetzt müssen wir mal gucken, was die nächsten 3 Tage so bringen, die ja... Ja, guten Morgen. Jetzt ist der erste Tag nach der zweiten Impfung von dem modernen Impfstoff. Und ich muss sagen, es geht mir ehrlicherweise eher bescheiden. Ich habe die ganze Nacht Schüttelfrost gehabt, habe nicht schlafen können, habe jetzt immer noch irgendwie Fieber und Gelenkschmerzen und Gliederschmerzen, Kopfschmerzen. Und also das Zeug hat einen schon so ein bisschen umgehauen. Auch deutlich mehr als bei der ersten Impfung. Jetzt hoffen wir mal, dass das besser wird. Bis später. Guten Morgen, heute ist der 3. Tag nach der Impfung. Und gestern wurde es dann halt deutlich, ich erzähle jetzt mal, was gestern passiert ist. Gestern wurde es nochmal deutlich schlimmer. Ich hatte eigentlich die ganze Zeit Fieber und Gliederschmerzen, Kopfschmerzen. So das volle Programm wie im Prinzip bei einer Grippe, nur ohne die Grippe selber, also ohne die Husten und Lungenprobleme. Heute ist schon wieder viel besser, das Fieber ist runter, mehr oder weniger. Also heute Morgen war es noch deutlich da, aber jetzt ist es nicht mehr ganz so hoch. Fühlt sich auch besser. Immer noch Kopfschmerzen, aber auch die sind besser als gestern. Und es geht in die richtige Richtung, sagen wir mal so. Und dann wollen wir hoffen, dass das dann was gebracht hat. Ne? So, jetzt hier der nächste Tag. Wie man sieht, es geht mir schon wieder deutlich besser. Den Finger da aus dem Dings, aus dem Bild. Also es geht mir schon deutlich besser. Ich habe immer noch so ein bisschen ganz leichte Kopfschmerzen und bin noch nicht so mega fit, aber es ist kein Vergleich zu den letzten Tagen. Also in den letzten Tagen ging es ja schon echt bescheiden und jetzt ist eigentlich wieder halbwegs in Ordnung. Bin auch wieder arbeiten, wie man deutlich sieht, und ich gehe davon aus, dass das jetzt kontinuierlich noch weiter besser werden wird. Und dass es hoffentlich was genutzt hat. Ja. Wir haben jetzt Freitag, das heißt den 4. Tag nach der Impfung. Und mittlerweile ist alles wieder in Ordnung. Also keine Probleme mehr. Also keine Übelkeit, Kopfschmerzen, kein Fieber, kein nix. Also ist eigentlich alles wieder gut. Ich gehe davon aus, dass das auch so bleibt, beziehungsweise nicht wieder mehr wird. Für den Fall, dass sich dann noch irgendwas ändern sollte, würde ich nochmal was nachreichen, mich nochmal melden. Aber ich würde jetzt eigentlich nicht davon ausgehen. Aber wenn, dann hören wir uns nochmal. So, ja, das war schon anders. Ne? Also schlussendlich war das ziemlich heftig nach der zweiten Impfung und ich war schon echt fertig, muss man sagen. Also ich war wirklich so beschissen dran, ging es mir schon lange nicht mehr. Ich meine, das dauert 2 Tage, 3 Tage und dann geht es einem auch wieder gut. Und dann ist man auch über dem Berg. Also von daher würde ich mir jetzt da keine großen Gedanken darüber machen. Das war alles so ein bisschen zu erwarten. Also auch die Häufigkeit ist relativ hoch, dass man diese Reaktion davon trägt. Was euch sicherlich am meisten interessiert, sind ja die schwerwiegenden Nebenwirkungen bzw. die schwerwiegenden unerwünschten Ereignisse, wie es so heißt,
bei der Impfung. Hier habe ich natürlich glücklicherweise keine beobachten können, bei mir selber bislang zumindest noch. Hier gab es in den Zulassungsstudien einzelne Lähmungen der Gesichtsmuskulatur, der Gesichtsnerven, der sogenannten Faszialisparese oder auch Bell'sche Parese. Wenn ihr das googelt, findet ihr das sicherlich. Das waren in etwa 30 Fälle, ich gucke es nochmal ganz genau nach und blende es euch irgendwie ein, über die gesamte Zulassungsstudiendauer und war da ein sehr geringer Prozentsatz. Die meisten davon waren vorübergehend und gingen von selber wieder weg. Einzelne wurden mit Medikamenten behandelt und sind darunter weggegangen. Es gibt auch ein paar dauerhaft, zumindest bislang, also so lange ist es ja noch nicht her, dauerhaft bestehende Paresen der Gesichtsmuskulatur bei einzelnen Patienten. Das kann man nicht wegdiskutieren, das ist natürlich eine Nebenwirkung. Es gibt bei allem, was man nimmt, Nebenwirkungen. Wenn ihr den Beipackzettel nachlest, auch bei Aspirin gibt es Nebenwirkungen, und zwar gar nicht so klapp. Da muss man halt für sich selber natürlich so ein bisschen wissen, überwiegt da der Nutzen das Risiko oder nicht. Ich persönlich denke, dass wir jetzt in nächster Zukunft deutlich sehen werden, dass die Erkrankungshäufigkeit in den jüngeren Altersgruppen deutlich nach oben gehen wird, relativ gesehen, weil die älteren Altersgruppen schon halt geimpft sind und deswegen nicht mehr so häufig krank werden die Jüngeren jetzt in Relation häufiger, also die werden immer noch genauso häufig krank werden, aber in Relation halt häufiger krank werden zu den anderen. Und dann werden auch in Relation die schwerwiegenden Fälle in der jungen Bevölkerungsgruppe häufiger zu sehen sein. Auch nur, weil das sich einfach verschiebt, weil weniger alte Leute krank werden. Dann sind natürlich relativ gesehen mehr junge Leute krank, auch wenn es insgesamt immer gleich viele sind. Tatsächlich kann man darüber diskutieren, wenn man halt als junger Mensch gar nicht so das hohe also Risiko hat, dass es einen schweren oder tödlichen Verlauf gibt. Dennoch muss ich sagen, gibt es hier eine große Zahl von Leuten, die dauerhaft krank geworden sind, die zwar unter den Genesenen sind, aber die dauerhaft krank geworden sind. Und ich denke, darüber werde ich aber, weil das dann noch ein relativ komplexes Thema ist, vielleicht noch ein weiteres Video machen. Aber das ist sicherlich ein Punkt, den man im Hinterkopf behalten sollte. Und also ich persönlich möchte das nicht haben, muss ich ehrlicherweise sagen. Also das reicht mir, das auf der Arbeit zu sehen. Und das ist schon erschreckend genug. Also wie schon gesagt, das braucht man nicht. Da kann ich euch sagen, das ist schon teilweise echt spooky, was da passiert mit dem Körper von den Leuten, die das haben. Und wie schon gesagt, ich mache da vielleicht nochmal ein neues Video zu. Ich hoffe, ich konnte euch so ein bisschen Einblick daran geben, dass man zwar jetzt nicht sagen kann, dass alles ein Klacks, was die Impfung angeht, sondern dass es schon mal ganz gut eingeschränkt ist, so 2 Tage. Aber dass trotzdem, es ist überstehbar und nach 3 Tagen ist einem wieder gut und dann oder nach 2 Tagen und ein paar Leute haben auch gar nichts. Und ich hoffe, ich konnte euch so ein bisschen die Sorge nehmen, was das angeht. Und dann sehen wir uns vielleicht im nächsten Video.